hast jetzt ja 5 Jahre da rumhantiert, bis du zu uns kamst dann, ne? Ich habe das hinterher von vielen anderen auch mitgekriegt in der Selbsthilfegruppe. Man wurde anfangs, also ist das schon eine Weile her, aber man wurde anfangs tatsächlich mit dem Problem alleine gelassen. Man bekam das Gerät und man bekam eine Maske. So, jetzt schlaf damit. Und wenn da irgendwelche Probleme auftreten, dann hieß es von Seiten des Arztes bzw. der Betreuung, da müssen Sie sich dran gewöhnen. Und da war alles an Informationen, die ich bekommen habe. Moment, Telefon. Schlafapnoe e.V. in Wuppertal. Mein Name ist Udo Bertram. Guten Tag. Frau Müllershagen. Eine Frage. Darf ich das Gespräch aufzeichnen? Das ist ja prima. Moment, dann stellen wir mal ein bisschen auf laut. Gucken, ob das geht. So, was kann ich denn Gutes für Sie tun? Naja, mein Partner schnarcht halt sehr viel und ich habe auch festgestellt, dass er hin und wieder die Luft anhält. Und habe dann im Internet gesehen, dass Sie ja da eine Patientenorganisation haben und wollte einfach mal mich so ein bisschen erkundigen, weil ich habe gesehen, das kann ja ganz schön gefährlich werden. Das kann mehr als gefährlich werden. Das heißt, er schnarcht, hält die Luft an. Haben Sie das selbst beobachtet? Ja, ich bin nach ihm sozusagen ins Bett gegangen und habe ihn dann halt schnarchen gehört und ja, hab dann halt mitbekommen, wie er irgendwann dann mal die Luft angehalten hat. Also über einen längeren Zeitraum. Eine Frage, hat er hohen Blutdruck, Übergewicht oder Müdigkeit so? Also Müdigkeit ja, hohen Blutdruck ist bisher nicht bekannt. Ja, er sollte also, um das auszuschließen, dass es, aber wenn Sie sagen, er hält die Luft an und ist das dann so ein Röcheln und was weiß ich? Ja, er schnappt dann nach Luft. Also ich sag mal einfach, um auszuschließen, dass es nicht die Schlafapnoe ist, das könnte die sein, aber man kann ja halt durchs Telefon nicht so eine ärztliche Diagnose stellen. Sollte er mal zu seinem Hausarzt gehen, ihm die Probleme schildern, sagt der Hausarzt, Schnarchen macht jeder, das ist so oft so, soll er sich trotzdem eine Überweisung zum Lungenfacharzt geben lassen. Beim Lungenfacharzt wird er dann untersucht, bekommt so ein kleines, ja, ich sag mal so, wie so ein Radiorekorder ist das, mit nach Hause, wird ein bisschen verkabelt und dann kann man feststellen, ob nachts Atemaussetzer sind. Und wenn diese Atemaussetzer sind, ja, dann müssen weitere Wege eingeleitet werden. Sprich, Schlaflabor. Okay, und da wird das dann weiter überwacht bzw. diagnostiziert, was dann halt vorliegt. Genau, im Schlaflabor, man kann ja diesen Schlaf nur im Schlaf feststellen. Ne? Bei Zucker kann man nur, oder bei anderen Sachen, sorry, ich muss mal eben die Musik hier leiser machen, so, kann man durch Blutabnahme, das kann man nur im Schlaf feststellen. Er wird abends verkabelt, kriegt so 20 Kabel am Körper, ist nichts Schlimmes, wird nichts gepickt, gar nichts. Und da kann dann der Arzt, der Schlafmediziner am nächsten Morgen feststellen, wie war die Herzfrequenz, wie waren die Atemaussetzer, wie war der Blutdruck. Und dann würde eine Therapie eingeleitet. Haben Sie Internet? Ja, klar, haben Sie Internetanschluss, sonst wären Sie nicht auf unsere Seite gekommen. Genau, dann surfen Sie einfach mal so ein bisschen rum und wenn Sie Probleme haben, schreiben Sie uns später einfach eine E-Mail oder rufen Sie uns unter der bekannten Rufnummer an. Ja, super, dann vielen Dank. Nicht zu danken und viel Erfolg mit Ihrem Partner. Ja, danke schön. Jo, tschüss. Tschüss. Ja, das war wieder so einer von vielen Anrufen, die täglich hier eingehen. Man kann sie ja gar nicht aufzeichnen. Also in diesem Jahr, im Jahr 2010, nicht hier nur bei der Hotline, das ist ja besonders stark, war auch wieder dahinter einer besetzt. Im Jahr 2010 hatten wir über, ich glaube, war die stehen, 4500 Anrufe. Das ist natürlich ganz enorm, ne? Aber wir waren ja bei der Selbsthilfegruppe, genau. Und da weißt du ja, wie es dir selbst ergangen ist. Ne? Und anderen auch, ne? Ja, also ich kann das nur empfehlen, sich da zumindest mal, und wenn es nur versuchsweise, mal einen Besuch abzustatten und sich die ganze Geschichte mal unverbindlich anzusehen. Das ist genau wie bei der Anruferin gerade. Man selber kriegt es ja gar nicht so mit.
Das sind ja meistens die Partner, die die Leidtragenden sind und die Betroffenen sind. Und wenn diese Probleme da auftauchen, wie gesagt, das ist eine Krankheit, die tut nicht weh. Und das ist das Gefährliche. Ja? Hier, was er schreibt, wie nennt er sich XY-User? Schnarchen tut jeder und wenn ich gesoffen habe, schnarche ich viel. Na klar, wenn man getrunken hat, schnarcht man mehr. Ne? Ja, es ist die normale Reaktion. Allerdings, es ist ja nicht immer Schlafapnoe. Es kann ja auch andere Ursachen haben. Und deshalb ist, wenn man Betroffener ist, einfach mal unverbindlich sich checken lassen. Das kann ja nicht schaden. Das ist gut. Und wie du schon gesagt hast, es wird nicht gepiekst oder sonst irgendwas. Also man wird nicht gequält in irgendeiner Weise, sondern es wird ganz normal eine Untersuchung vorgenommen. Und mit diesem Gerät, was man ambulant mit nach Hause bekommt, da wird ja auch nur ein Test aufgezeichnet, um überhaupt festzustellen, passiert überhaupt was oder ist das einfach nur eine Erkältung gewesen. Genau, und das, was du gerade sagst, ist natürlich...